Genossen, ich hatte einen Traum heute Nacht von einer besseren DDR, von einem Land, in dem jeder gleich und frei leben kann, von einem Sozialismus, der nicht von Mauern und Panzern, sondern von Solidarität und Vertrauen umgeben ist. Ich glaube mir kein Wort. Theo, das geht nicht. Doch, Otto, du bist wunderbar. Du bist perfekt. Perfekt ist überbewertet.